Viele spielen Tirando und Apoyando, aber kaum jemand versteht den echten Unterschied. Und genau das sorgt dafür, dass die Melodie oft untergeht oder nicht richtig klingt. Ich zeige dir heute ganz einfach, wann du Tirando benutzt und wann Apoyando und wie du beides richtig komponierst. Hi, ich bin Marco. Und glaub mir, wenn du das einmal verstanden hast, klingt dein Spiel sofort deutlich besser. So, kommen wir zu dem Video Tirando, Apoyando, freier Anschlag und angelegter Anschlag. Was ist da der Unterschied? Es ist eine sehr stilvolle Spieltechnik. Tirando ist der freie Anschlag. Der Finger verlässt die Saite, ohne sich auf der nächsten abzulegen. Diese Technik eignet sich besonders für Arpeggios, Begleitungen und ruhige Melodien. Der Klang ist weich, offen und kontrolliert. Das könnt ihr dann üben, zum Beispiel wenn ihr den Daumen zum Beispiel auf die E-Saite legt, den Zeigefinger auf die G, den Mittelfinger auf die H und den Ringfinger auf die hohe E-Saite. Dann fangt ihr an mit dem Daumen abwärts zu spielen. Dann legt ihr ihn wieder auf, dann nehmt ihr den Zeigefinger, zupft hier die G-Saite, lässt die anderen Finger liegen und immer so knapp wie möglich die Saite berühren und hier so, ne? Die Bewegung kommt meistens hier aus dem vorderen Bereich. Dann legt ihr den Zeigefinger ab, nimmt den Mittelfinger auf der H-Seite oder B-Seite. Und dann nehmt ihr den Ringfinger auf der hohen E-Seite. Und dann könnt ihr langsam zupfen, wie wir das in den Picking Patterns gelernt haben. Je nachdem, wo ihr das spielt, habt ihr auch einen anderen Klang. Dann wieder den Akkord. Das nennt man Tirando aus dem Spanischen, freier Anschlag. Jetzt gibt es noch Apoyando, das ist der angelegte Anschlag. Apoyando ist der angelegte Anschlag. Der Finger landet nach dem Spielen auf der nächsten Saite. Dadurch wird der Ton lauter, klarer und präsenter. Perfekt für Melodien, Gitarrensoli und einzelne betonte Töne. Legt den Mittelfinger zum Beispiel auf die hohe E-Saite, stützt mit dem Daumen hier ab und dann schlagt ihr an und bleibt auf der nachfolgenden Seite liegen. So wie ich es hier mache. Dann kommt der Zeigefinger, schlägt die hohe E-Saite an und bleibt auf der folgenden liegen. Und jetzt kann man die nacheinander so spielen. Das macht dann auf der H-Seite. Seid ihr, wie ich immer hier liegen bleibe. Auf der G-Seite. Schön laufen. Ich habe sie durchgedrückt. Mit klarem Sound. Wenn ihr gut die Nägel so ein bisschen drüber habt, könnt ihr auch mit dem Nagelschlag anschlagen. Klingt anders wie mit den Kuppen. Dann kommt die D-Seite. Dann kommt die A-Seite. Siehst du, dann gehe ich mit dem Daumen hier schon ein bisschen nach oben. Und
Dann natürlich kann ich hier den Daumen dann nicht mehr auf die E-Saite abstützen. Den habe ich dann immer so liegen. Dann der E-Saite wie ein Bassist. Das heißt, ihr könnt dann, wenn ihr das beide mal so ein bisschen geübt habt, versuchen zum Beispiel mit Happy Birthday. Üben oder die Tonleiter. Immer. Zeige, Mittel, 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 Zeige, Mittel. Das wird ein bisschen dauern. Oder ihr könnt es dann auch mit der H- und der E-Seite machen. 0, leer angeschlagen mit dem Mittelfinger oder mit dem Zeigefinger. Ich mache es mit dem Mittelfinger. Dann Zeigefinger erster Bund, Zeigefinger, immer Wechselschlag. Dritter Bund Ringfinger und hier Mittelfinger. Unten leere E-Seite, Zeigefinger. Erster Bund, hohe E-Seite, Mittelfinger. Und dann Zeigefinger, dritter Bund. Null, 1, 3, 0, 1, 3. 0, 1, 3, 0, 1, 3. Langsam üben, weil das ist am Anfang, was man denkt, mit unterschiedlichen Fingern. Also hier der Zeigefinger, hier Zeigefinger, Ring und hier der Mittel. Das muss man erst einen Moment ein bisschen üben, die Koordination. Wenn es langsam beginnt, Schritt für Schritt, dann bekommt ihr das hin und dann könnt ihr irgendwann unten. Dann sowas spielen. Ne? Das war das Video zum Thema Tirando Apoyando. Dankeschön.